Hallo liebe Zuschauer von Easy German. Wir sind heute zurück in Berlin. Und bei uns ist Richard. Hallo, willkommen Richard. Hallo, was geht's? Hallo Zuschauer Easy German. in Richard. Hallo. Hallo. wie Ja, Die Party geht ab. Richard ist selbst Zuschauer von Easy German. kommt aus Kanada. Ja? Und äh, du lernst schon seit einem Jahr Deutsch mit Easy German. Ist das richtig? Ja, Hallo. Hallo. Richard Hallo. Hallo. Easy German. Kanada. Ja? Und, äh,

Das ist in der Tat ein typisch deutsches Wort. Ähm, ich bin gespannt, was die Leute sagen. Hier ist ein Mikrofon. Los geht's! ich Los geht's. Ich lerne Deutsch. Ich möchte wissen, was Fremdschämen bedeutet. Ich, habe ich wissen, was Fremdschämen bedeutet. Was Fremdschämen bedeutet. Ja, genau. Oh, ihr seid ja geil. Was Fremdschämen bedeutet? Naja, wenn man sich halt... Das soll ich dir jetzt übersetzen. Was oh, Komplett, was Fremdschämen ist. Naja, wenn ich jetzt zum Beispiel, du kennst mich, ja, und wir stehen ja. jetzt irgendwo und jemand sagt, und du benimmst dich total daneben, ja, und du bist zum Beispiel jetzt mit deiner Freundin unterwegs. Mhm. Und deine Freundin fühlt sich fremdschämt für dich. Weißt du, was ich meine?

Das raus, yes. Oder? Yes. Yeah. Так, розумію. Тобто це означає, що є ситуація, яка стає незручною для іншого. Тому він відчуває себе, відчуває sorm for teбе. Sлово shape spільнеes. Fremd chemin? Yeah, «Фремд шемен»? Так, точно. A, so ist dieses Wort yeah. genau. Wenn man sich anstatt für eine andere Person schämt, für die Taten, Handlungen, Gesten, Mimik einer anderen Person. Främt schämen? Ja, genau. Das ist, wenn eine Person für eine andere Person schämt. Für die Taten, Geste, Ausdrücke der Gesichter einer was Fremdschämen bedeutet? Wenn man sich für andere Leute schämt. Ja. Also wenn man äh, sich für andere Leute, was sie sagen oder was sie fühlen, was sie vor allem in der Öffentlichkeit machen, wenn man sich dafür schämt. Was bedeutet Fremdschämen? Wenn eine Person sich für andere Leute schämt. Wenn eine Person sich für andere Leute schämt, für was sie sagen oder für was sie fühlen, Besonders, ist es so Also, wenn in deiner Gesellschaft jemand etwas sagt, was dir so unangenehm ist, weil es so falsch ist unter Umständen, oder peinlich ist, dass du dich für denjenigen schämst, der das sagt. Würde ich sagen. Ist fremdschämend. Das ist, wenn jemand aus deiner Familie etwas sagt, ist, was dir unangenehm ist. бути настільки неправильно при будь-яких обставинах, або соромно, що ти соромишся за людину, яка це каже. Я б сказала, це значить фремдшемен. Was fremdschämen bedeutet, ja, genau. wenn sie etwas komisches machen und ich mich an ihrer Stelle schäme. Що означає «fremdschämen»? Так точно. Коли ти робиш щось комедне і мені за тебе соромно. Na, wenn man sich schämt für etwas, <laughs> Aber halt bei anderen Personen, wenn ihnen etwas unangenehm dann, ist, was andere Personen machen, würde ich jetzt sagen. Ja, ja. Wenn Menschen nicht schorown sind, aber für andere Menschen. Wenn jemand etwas Unangenehmes macht, was ja, eine andere Person macht. Ich würde sagen so. Wie du? Fremdschämen, was es bedeutet? Die Definition direkt kenne ich nicht. Okay. Ich kann es dir erklären. Fremd, Fremdschämen ist... Ähm, wenn du, wenn eine Person jetzt ähm, Sachen machst, für die du dich schämen würdest, ja, und andere Leute gucken die an und du kennst diese Person vielleicht, dann ist es Fremdschämen. Wenn eine, zum Beispiel eine Person auf der Straße rumbrüllt, die du kennst, mit der du unterwegs bist und ähm, andere Leute gucken und du bist dabei und du schämst dich dafür und du schämst dich für ihn, also ist es ein Fremdschämen. Haha, расскажи. давай Пояснення я тобі дати не можу, можу тобі пояснити. Фремчеменцем коли ти коли людина робить речі, які тобі, за які тобі соромно. Так, інші людини дивляться на людину, і ти напевно, знаєш цих людей. Це означає фремчемен. Наприклад, людина, яку ти знаєш, кричить на вулиці. І ти з ними на вулиці, і інші люди дивляться, і ти там, і тобі соромно за них і за це. Ось це і є фремчемен. Kannst du ein Beispiel geben? Äh, wenn sie sich jetzt äh, total unhöflich gegen, jemanden gegenüber benimmt, dann ist es, oh Gott, peinlich, weil ich bin ja mit ihr hier unterwegs und dann, you know, das dann ja. genau, das ist dann Fremdschämen. Ich schäme mich für jemanden anders. Oder ich schäme mich, wenn sich Deutsche blöd benehmen oder so. <laughs> dann denke ich, oh Gott, nee, Fremdschämen. Ja, genau you know so. du <laughs> einen Це б якщо вона зараз була б дуже груба до когось. І тоді б я сказала о, господи, соромно. Тому що я тут з нею і вона, ну, то розумієш, це означає френчемен. Мені соромно за когось іншого. Або ж мені соромно за німців, які без лузду поводяться, або щось таке. Тоді ми думаємо, о, господи, це ж френдчемен. це коли... Man sich wünschte, jemand anderes hätte das nicht gesagt und es ist ihm halt peinlich für den anderen, der das gesagt hat. Also, dass man einfach denkt, oh, ja, das hätte ich an deiner Stelle jetzt nicht gesagt. Oder, oh, wie unangenehm, jetzt steht das hier im Raum. Es ist vor allem für dich sehr peinlich. Це коли ти просто думаєш о Господи, я б на твоєму місці не сказав би це, або ж ой, це так незручно, слово не стріла глибше ранить. І за все це тобі соромно. Фремчем Fremdschämen. Fremdschämen? що точно. Mm, це коли хтось щось робить. за счёт тебя, например, сорамно. Тобто тобі соромно за мене. Цфрамчамен. When äh jemand etwas Oje, wie wie erklärt man das? Fremdschämen. Doch? Ja. Okay, hi. Fremdschämen, also ich verstehe unter Fremdschämen etwas, was einer tut, was man selber quasi nicht also, wo man sich selber schämen würde. Коли хтось щось Oh, Gott, wie kann ich das erklären? Framchement? Man kann mir? Ja. Okay, gut, hallo. Framchement. Ich unterschreibe damit etwas, was jemand macht, für was man sich schorgen würde. Wenn da jemand steht vom Geschäft, und ich nehme jetzt den Apfel, und beiße da einfach rein und gehe weg, und du denkst wahrscheinlich, oh Gott, ist das peinlich? Das wäre sowas. Aber...

habe ich das empfinden die Empathie quasi subtil und interpretiert das auf mich das glaube ich ich, ich habe ein Beispiel wenn dir hier jemand hier nackt über die straße rennen würde dann würde ich mich fremdschämen würde ich denken oh gott wenn ich das wäre dann würde ich mich ganz unwohl fühlen also man tut sich unwohl fühlen in dem moment für jemand anderen das ist es <laughs> Точно, хтось робить щось, хтось дивиться, як хтось щось робить, і думає, о, Господи, наприклад, ситуація, в якій мені б це було соромно, я маю відчуття та інтерпретую на себе, ось це воно я думаю. У мене є приклад також, якщо тут зараз хтось пробіг, без одягу, мені було б соромно, і я б подумала, о, Господи, якщо б це була я, то мені було б незручно. Тож це відчувати себе незручно за когось. so the episode is over. richard, which answer did you find the most interesting? i found have all the answers and good, because i haven't heard that word yet. yeah. so Gibt es, kannst du dieses Wort in Could you describe that Wort in, in english. you describe that word in english? yeah, that's when a friend of yours does something really embarrassing and they don't feel the shame, but you feel the shame yourself on their behalf. So, there is no literal translation. There's no, yeah, no literal translation I know of in English. Okay, also jetzt wo ihr ein bisschen mehr wisst, was das bedeutet, fremdschämen, schreibt uns doch mal in die Kommentare, wann ihr euch das letzte Mal so richtig fremdgeschämt habt. Das wollen wir unbedingt wissen. Dankeschön, Richard. Es hat sehr Spaß gemacht mit dir. Dankeschön fürs Zuschauen und bis nächste Woche bei Easy German. Ciao. Richard, Насправді усі відповіді були добрими, так? Ну, тому що я не чув про це слово. Так? А є таке слово в англійській мові? Або ти можеш це пояснити? Так, це коли твій друг робить щось, за що тобі соромно, і їм не соромно за це. Тож немає дослівного перекладу? Ні, дослівного немає. Тож, тепер ви трохи більше знаєте, що означає слово френдчемен. Напишіть у коментарях, якщо коли ви в останній раз відчували сором за іншого. Ми це точно хочемо знати. Дуже дякую, Річард. Було весело. Дякую за перегляд. І побачимося наступного тижня на Ізі Джорман. До побачення!